Domain Primitives sind ein Weg, wie man Domänenwissen, was sich überall in dem eigenen Code wiederholt, in einer kompakten und zusammenhängenden Weise abbilden kann. Und was man dabei beachten muss, das kommt jetzt. Als Einstieg möchte ich gerne mit Ihnen zusammen einen Ausschnitt aus einem Video angucken, was die Bedeutung von Domain Primitives in schöner Weise auf den Punkt bringt. Das ist der Vortrag von Dan Burke-Johnson und Daniel Deogun. Ich weiß nicht, wie man den genau ausspricht. Und die beiden haben auch ein Buch geschrieben, aus dem ich später hier im Verlauf des Videos noch zitieren werde. Ich zeige Ihnen jetzt mal so einen 3 bis 4 Minuten Ausschnitt aus einem YouTube-Talk. I think we should proceed, but hey, wait. I need to change some money. I've got 100. Do you have 250s? What? You mean now? Sure, they can wait. Okay. There you go. 250s. There. 250, All 100. right. Thanks. Excellent. We do that This afterwards. Grant guy looks good. Grant. Yep. I have Greta Garbo here. Fun. What? You gave me 100 Swedish crowns. That's a tenth out of what I gave you. No. I gave you 100. I got 2 times 50. That's 100, according to basic math. Yeah. What's your problem? Okay. You know what? Let's move on to the next example. We take. Ich stoppe das Video mal hier. Für diejenigen, die jetzt nicht so schnell sind im Englisch verstehen, was die beiden Vortragenden da erzählt haben, war, der Linke hat gesagt, hier kannst du wechseln, ich habe hier 100, und dann hat der Rechte gesagt, ja klar, hier sind 2 50er. Die beiden haben die Scheine gewechselt und dann fällt dem Rechten plötzlich auf, Mensch, der hat mir ja schwedische Kronen gegeben und ich habe ihm Euros zurückgegeben. Schwedische Kronen kosten ungefähr 1/10 von dem, was ein Euro wert ist. Das heißt, der Zahlenwert ist der gleiche, aber der Wert ist nicht der gleiche. Offensichtlich gehört also zu einem Geldbetrag noch ein bisschen mehr dazu als nur der Zahlenwert. Hören wir dem Video mal weiter zu. This afterwards, I think. Yeah. I Okay. don't want to bear any grudge. So, Okay, okay. there you go. Yeah. Even I must say that Greta Garbo is better looking Yeah. than Grant. Yeah. All right. So we're entering the money example here, right? And what you just saw there is that when we talk about money, we have an implicit understanding that we also have a currency and the amount, right? The interesting thing that in most code bases, this implicit understanding is not manifested explicitly. Hier nochmal die kurze Zusammenfassung. Also der Linke sagt, obwohl das eigentlich klar sein sollte, dass zu einem Geldbetrag noch mehr an Kontextinformationen dazugehört, nämlich zumindest mal die Währung, in der dieser Geldbetrag vorliegt, ist es in den meisten Codebasen nicht der Fall. Da wird Geldbetrag einfach als ein Double, ein Float oder ein sonstiger Zahlenwert dargestellt. Und die Tatsache, dass wir uns in einem bestimmten Währungskontext bewegen, wird dann sozusagen kontextuell angenommen, ist dann so unterliegend präsent in dem Code, aber es ist nicht explizit ersichtlich. Und die beiden werden jetzt ein Beispiel erzählen, wo ihnen das in der Praxis tatsächlich auf die Füße gefallen ist. So if you look at the piece of code there we have on the top, we have represented, I guess, money as a double. Regardless that doubles is not a good representation of that, but it really is the amount. And then obviously the bank service requires the currency, so we're going to fetch that. So as an afterthought, it's like the amount of money is being passed around as a double, and then at the last possible occasion, we almost as an afterthought realize that, oh yes, the bank service needs the currency as well. So then we go to the currency service that this recipient needs and fetch that currency and then add it to the payment. Auch hier nochmal kurz eingehakt. Also der Linke sagt, es sieht so aus, als würde diese Tatsache, dass wir eigentlich noch eine Währung zu dem Geldbetrag dazu brauchen, mehr so wie ein Gedanke am Schluss nochmal im allerletzten Moment dazu getan,
Also wir reichen das Geld, den Geldbetrag in unserem Code einfach nur als ein Double oder als ein Float durch die Gegend. Und erst in dem Moment, wo wir das an einen Bank-Service übergeben und es zu einer Transaktion wird, erst in diesem Moment fügen wir dann wirklich so etwas wie eine Währung dazu, dann als zweiten Parameter oder sowas in der Art. But then, really, I mean, now our example is kind of, theatrical, right? Yeah. But in the real world, would this ever happen? It actually has happened. We worked for a client in 2007 when Slovenia, a European country, changed from its historical currency and entered the European Monetary Union. Union. That is, they switched to euro. And over New Year's Eve of 2007, there were a lot of long-running transactions where you had orders that were set in the Slovenian currency and that had subsequent partial deliveries and partial payments over a long period of time. Parts of those after New Year's Eve. And they were noted that you're going to pay this amount. But however, after New Year's Eve, when you look into the currency for this recipient, it suddenly says they're going to be paid in euro. So they were going to be paid the same amount, number-wise, but in euros instead of the Slovenian currency. Also der Rechte hat gefragt, ist es denn jetzt ein Beispiel, was wirklich in der echten Welt vorkommt? Und dann hat der linke Sprecher ausgeführt, ja, in der Tat, das ist Ihnen sogar selber mal passiert. Sie haben für einen Kunden in Slowenien gearbeitet, als Slowenien dem Euro beigetreten ist. Und dieser Beitritt, der sollte sich genau am Silvesterabend vollziehen. Aber es gab in diesem System, in dem sie sich bewegt haben, offensichtlich Transaktionen, die etwas länger liefen und mehrere Einzelzahlungen beinhalteten. Und diese Einzelzahlungen, die zogen sich über diesen Jahreswechsel hin, sodass dann einzelne Teilzahlungen noch in der alten slowenischen Währung ausgeführt wurden und aber einige Zahlungen dann auch in Euro, ohne dass da eine Konvertierung dieses Geldbetrages von der alten slowenischen Währung in Euro passiert wäre. Wenn ich also nicht mit erfasse, welche Währung ein Geldbetrag hat, sondern immer nur eine Zahl durch die Gegend schiebe, dann kann mir genau so ein Fall passieren. Der Kern des Problems ist also hier, ich habe Informationen, die ich in einen Zahlenwert packe und ich habe Kontextwissen, was in diesem Zahlenwert nicht drin steckt. Und es gibt zwei Beispiele aus der Raumfahrt, die relativ berühmt geworden sind, die genau an solchen Fehlern gescheitert sind. Das erste ist der Absturz der Ariane 5 am 4. Juni 1996, oder es war vielmehr eine kontrollierte Sprengung. Ich lese mal das Zitat vor. However, problems began to occur when the software attempted to stuff this 64-bit variable into a 16-bit integer. For the first seconds of flight, the rocket's acceleration was low, so the conversion between these two values was successful. However, as the rocket's velocity increased, the 64-bit variable exceeded 65K and became too large to fit in a 16-bit variable. Also, hier war offensichtlich ein Beschleunigungswert nur in einer einzigen Zahl, in einem Zahlenwert abgebildet. Und dann passierte ein Konvertierungsfehler, wie es schon mal passieren kann, wenn man sich nur auf die, sagen wir mal, Basiszahlentypen einer Programmiersprache verlässt. Zuerst ist es nicht aufgefallen, weil die Beschleunigung ja am Anfang eines Raketenstarts noch gering ist, aber sobald die einen bestimmten Wert überstieg, gab es einen Überlauf. Und dann hat das ganze System nicht mehr funktioniert und man musste die Rakete sprengen. Ich habe es nachgeschaut. Im damaligen Wert waren das 300 Millionen Euro Schaden. Es gibt auch noch ein zweites Beispiel, ebenfalls aus der Raumfahrt. Das war der Mars Climate Orbiter, der verloren gegangen ist am 23. September 1999. Quality Assurance had not found the use of an Imperial unit in external software, despite the fact that NASA's coding standards at the time mandated use of metric units. Also es gab in einer Drittsoftware, die als
Bibliothek eingebunden wurde, eine Verwendung eines Wertes in einer Imperial Unit, also sowas wie Zoll oder Feet oder sowas, obwohl NASA als Programmierstandard metrische Einheiten vorgeschrieben hatte. Und auch hier gab es dann wieder offensichtlich einen Konvertierungsfehler, der dann dazu geführt hat, dass der Orbiter nicht mehr ansprechbar war und dadurch verloren gegangen ist. Schaden hier, habe ich auch nachgeschaut, $200 Millionen zur damaligen Zeit. Sie können also sehen, in solchen Projekten kann so ein Fehler extrem teuer werden. Und die Ursache ist an beiden Stellen, dass wir Kontextwissen haben, was wir an der Stelle aber nicht in unseren Code einbinden, weil wir eben eine Information nur als reinen Zahlenwert transportieren. Machen wir mal einen Durchlauf von schlecht bis gut, von den Möglichkeiten, wie man solche Basiselemente, solche Basistypen einer Domäne abbilden kann. Die erste und allerschlechteste Möglichkeit ist, die skalaren Typen wie int, float, double zu verwenden, die Java genauso wie andere Programmiersprachen quasi aus der prozeduralen Zeit noch mitschleppt. Das sind, wenn Sie sich in Java das mal genau anschauen, keine Objekte, sondern die haben so einen Sonderstatus. Und diese Möglichkeit sollte man auf keinen Fall in seinem eigenen Code wählen, zumindest nicht dann, wenn man mit JPA arbeitet und Werte persistieren möchte in der Datenbank. Warum ist es so? Schauen wir uns mal ein kleines Beispiel an, wie ich Werte in einer Datenbank ablegen würde. Ich nehme mal an, ich habe eine Datenbanktabelle und in dieser Datenbanktabelle habe ich eine Spalte Size. Und diese Size ist ein Integer. Jetzt kann ich zwei verschiedene Möglichkeiten finden, um diese Daten in meinem Code zu repräsentieren. Ich kann die Daten als int ablegen, also als skalarer, simpler Basistyp int, oder ich kann sie zumindest als Wrapper-Typ Integer ablegen. Wenn Sie sich das in Java nochmal genauer anschauen, dann sind die großgeschriebenen Typen, so wie Integer und Float großgeschrieben, Double großgeschrieben, das sind im Gegensatz zu int, Float, Double kleingeschrieben echte Objekte. Und das ist auch genau der springende Punkt hier, denn ich schaue mir mal folgenden Fall an in meiner Datenbank. Ich nehme mal an, ich habe die Werte 42, 0, dann einen fehlenden Wert null und eine 7 in meiner Datenbank. Wenn ich das jetzt in den linken Typ abbilde, dann bekomme ich folgende Werte. Man erkennt, dass er die 42, die 0 und die 7 vernünftig abbildet, aber den Null-Wert, den kann er nicht abbilden, weil int kein Null kennt und er macht dann aus dem Null, also aus dem fehlenden Wert in der Datenbank, ebenfalls eine 0. Wenn ich das in der Integer großgeschriebenen Klasse abbilde, als Wrapper-Klasse, dann kriege ich die 42, die 0 und die 7 richtig abgebildet, aber auch den fehlenden Wert Null kriege ich in einer vernünftigen Weise abgebildet, dadurch, dass ich nämlich einen Null-Wert habe, denn Integer ist ein echtes Objekt. Also Sie sehen, wenn ich diese Wrapper-Typen, also diese großgeschriebenen Typen verwende, dann habe ich zumindest eine korrekte Behandlung von nicht definierten Werten aus meiner Datenbank. So, damit sehen Sie, dass sozusagen die Minimallösung, die man in jedem Fall wählen sollte, zumindest wenn man mit Datenbanken arbeitet, das sind die großgeschriebenen Typen Integer, Float, Double, String und dergleichen mehr. Aber wenn wir die Beispiele von eben uns nochmal vors innere Auge holen, dann lösen die dieses Problem ja nicht, weil die einen Währungsbetrag oder eine Beschleunigung einer Rakete nach wie vor nicht als Kontextinformation mit aufnehmen könnten. Die nächstbessere Möglichkeit wäre, wenn ich sowas wie Spring verwende, dass ich zumindest den Wertebereich eingrenze, dass ich dann zum Beispiel sage, bei Integer kann ich sagen mindestens 0, also kleiner als 0 darf es nicht mehr werden, oder ich kann noch ein paar andere Einschränkungen machen. Das ist sozusagen besser als nur einen reinen Zahlenwert zu nehmen, ohne ihn einzuschränken, aber es ist immer noch nicht das, was ich mir eigentlich wünsche. Einer vollständigen Lösung der Probleme, die in dem Video und in den Beispielen aus der Raumfahrt angeführt wurden, wäre, dass ich sowas wie Domain Primitives habe, also domainspezifische Basisklassen, die jetzt im Bankwesen sowas wie zum Beispiel Geldbetrag sind oder in der Raumfahrt sowas wie Beschleunigung. Und wo dann solche Kontextinformationen gleich mit enthalten sind. Also bei dem Geldbetrag ist die Währung mit drin
und zwar untrennbar. Und bei der Beschleunigung ist zum Beispiel die Einheit untrennbar mit drin. Dann können solche Konvertierungsfehler, wie wir sie in den Beispielen gesehen haben, nicht mehr oder zumindest nicht mehr so einfach vorkommen. In Java würden wir das als Value Objects abbilden. Das zeige ich Ihnen gleich im Detail. Noch schöner wäre das, wenn wir solche Attribute als native Domain Primitives abbilden könnten. Also wenn Domain Primitive ein natives Sprachelement wäre. Das aber kann Java leider nicht. Das heißt also, wir fokussieren uns hier auf den vierten Fall. Wir bilden die Attribute als Value Objects ab, die dann Domain Primitives darstellen. Diesen Begriff habe ich jetzt mal eingeführt. Was ist die Definition an Domain Primitive? Ich kann Ihnen zwei Definitionen anbieten. Die eine ist von Robert Clark. A value object precise enough in its definition that it by its mere existence manifests its validity is called a domain primitive. Das ist etwas geschraubt formuliert. Was er sagt ist, jedes Value Object, das präzise in seiner Definition ist und genau ein Domain-Konzept abbildet und das dadurch, dass es existiert, bedeutet, dass es auch ein gültiger Wert ist, das ist ein Domain Primitive. Und ein zweites Zitat, das sind im Prinzip die Vortragenden eben aus dem Video. We require invariants to exist and they must be enforced at the point of creation. Das ist unmittelbar verbunden mit der ersten Definition. Der Punkt ist, eine Domain Primitive darf man nur dann erzeugen können, wenn sie auch einen gültigen Wert hat. Aus dieser Definition leiten sich 4 Bedingungen ab. Domain Primitives can only exist if they are valid. Das heißt also, man darf sie nur erzeugen, wenn sie auch valide sind. Und wenn ich Invarianten habe, wie zum Beispiel, dass bei einem Geldbetrag immer eine valide Währung mit dabei sein muss, dann muss diese Invariante schon bei der Erzeugung einer solchen Domain Primitive geprüft werden. Und man sollte dann solche Domain Primitives immer in seinem Code benutzen, anstelle von diesen vasalen Typen, die einem die Sprache zur Verfügung stellt. Sowas wie String oder Integer oder Double. Also sowas sollte man dann nicht verwenden und stattdessen immer diese Domain Primitives in Form von Value Objects. Und die vierte Bedingung ist, ich habe die Möglichkeit mit solchen Domain Primitives Konzepte, die es vielleicht auch in der Außenwelt gibt, nochmal für meine ganz spezifische Teildomäne so zu definieren, so zu schärfen, wie ich das gerade brauche. Also, wenn ich zum Beispiel eine Bankensoftware, so wie bei den beiden Vortragenden, habe und ich betrachte aber nicht alle Währungen, die es auf der Welt gibt, sondern ich habe nur eine bestimmte Menge von gültigen Währungen, die ich überhaupt verwenden kann in meinem Zahlungssystem, dann könnte ich das Domain Primitive für Geldbetrag so einschränken, dass es eben nur meine erlaubten Währungen abbildet. Damit ist mein spezifischer Begriff von Geldbetrag viel spezieller als der, den ich vielleicht in der Außenwelt finde, aber es ist für meine Welt, in der ich mich gerade bewege, genau das Richtige. Machen wir es mal praktisch. Welche Regeln gelten, wenn Sie das umsetzen? Zum einen, Sie implementieren ein Domain Primitive immer als Value Object. Nochmal zur Wiederholung, das haben wir ja in SD1 gemacht. Value Object bedeutet, es ist immutable, das heißt, es gibt keine Setter. Sie können das Objekt nur zu Beginn, nur zu dem Erzeugungszeitpunkt verändern, danach nicht mehr. Änderungen an einem Value Object geben immer ein neues Objekt zurück. Sie sollten grundsätzlich als zweite Regel eine Erzeugung eher über eine Factory-Methode machen und weniger über den Konstruktor. Der Konstruktor ist dann in so einem Fall protected oder private, also von außen nicht aufrufbar, nur innerhalb der Klasse selbst aufrufbar. Und Sie würden dann eher Factory-Methoden wie zum Beispiel value_of oder so einen Typnamen from xxx, also from string, from integer, from double oder sowas anbieten. Wir werden das gleich am Beispiel mal sehen und motivieren, warum das sinnvoll ist, den Konstruktor an der Stelle nicht zu verwenden und stattdessen so eine Factory-Methode. Dritte Regel, Sie sollten auf jeden Fall Exceptions vorsehen, die Fehler bei der Erzeugung abfangen. Wenn ich an die Definition von eben denke, dann wären das Verletzungen der Invariante, also zum Beispiel Erzeugung eines Geldbetrages ohne Währung. Und ganz wichtig,
Ich sollte keine Rückreferenzen auf Domain Entities haben. Genauso wenig wie String oder Float oder Double Rückreferenzen auf ihre selbstgeschriebenen Klassen haben, dürfen ihre Domain Entities solche Rückreferenzen haben. Auch das zeige ich Ihnen gleich nochmal am Beispiel. Ich habe das anhand unseres Text-Adventure-Beispiels mal durchgespielt, dadurch, dass ich eine Domain-Klasse Strength mit der entsprechenden Co-Domänenklasse Impact angelegt habe. Das heißt, ich habe eine Domain Primitive für die Stärke eines Lebewesens angelegt. Und eine Stärke besteht im Wesentlichen aus zwei Werten, nämlich der Maximalstärke und der augenblicklichen Stärke. Und ich habe verschiedene Möglichkeiten, so eine Stärke anzulegen. Der übliche Weg wird sein, dass ich die Stärke nur von dem Maximalwert her anlege. Wenn Sie also eine Spielfigur, ein Monster oder einen Player neu erzeugen, dann würden Sie ja sagen, der Player oder das Monster startet immer mit kompletter Stärke in das Spiel. Es gibt aber auch noch eine zweite Methode from Current and Max, die auch eine aktuelle Stärke nimmt. Damit lasse ich mir die Möglichkeit offen, dass ich zum Beispiel zu Testzwecken ein geschwächtes Monster oder einen geschwächten Player kreieren kann. Und da sehen Sie dann noch so ein bisschen, was die Factory-Methode gegenüber dem Konstruktor als Vorteil hat. Ich kann nämlich die Semantik dieser Erzeugung ganz gut in den Namen hinein codieren. Dann habe ich die Methode After Impact. Und dieses After Impact bedeutet, ich habe einen Impact, den ich übergebe, und ich wende diesen Impact auf meine Stärke an. Also ich bilde hier sozusagen eine Kampf- oder eine Heilungssituation nach. Und damit habe ich diese elementare Business-Logik weggenommen von dem Monster und von dem Player und hierhin verlagert, was eine gute Sache ist, weil die ist ja überall gleich. Also wenn ich die auf diese Weise nur an einer Stelle nachhalte, nämlich genau hier, dann ist mein Code wartungsfreundlicher, als wenn ich das verstreue über meine verschiedenen Player- und Monster-Implementierungen. Und dann habe ich noch ein paar andere Hilfsmethoden, wie dass ich den relativen Wert zurückgebe oder eine boolsche Methode anbiete, die sagt, diese Stärke entspricht dem Tod. Weiterer Vorteil ist, dass ich an dieser Stelle auch toString überschreiben kann. Das heißt, ich kann also die Stärke mit einer maßgeschneiderten String-Repräsentierung ausstatten und ich kann ein Equals abbilden, also wann sind zwei Stärken gleich. Damit verbunden ist der Impact, den werde ich jetzt hier nicht im Detail durchgehen. Der hat eine enge Beziehung zur Strength und ist an der Stelle nur ein einzelner Wert, nämlich der Effekt, den dieser Impact auf eine Stärke hat. Es macht aber Sinn, hier den Weg komplett zu gehen und auch diesen Impact als Domain Primitive, als Value Object abzubilden. Denn damit halte ich mir zum Beispiel den Weg offen, dass ich mal zum Beispiel auch einen Impact definieren kann, der mir nicht 10 Punkte von der Stärke wegnimmt, sondern zum Beispiel meine Stärke halbiert oder verdoppelt. Damit haben Sie gesehen, wie so eine Domain Primitive praktisch aussehen kann. Und von den Eigenschaften gehe ich jetzt nochmal auf die vierte ein, nämlich den Punkt, dass es keine Rückreferenzen geben sollte auf die Domain Entities. Nehmen wir nochmal das Beispiel, was dem Vortrag vom Anfang dieses Videos entsprechen würde. Ich habe einen Bank-Account, das ist mein Entity aus meiner Banksoftware, und ich habe ein Domain Primitive Money Amount definiert. Und in dem Bank-Account halte ich mal die Liste aller Zahlungen nach. Also ich habe eine Liste von Money Amount namens Payments. Und dann habe ich vielleicht noch eine Methode Accept Payment, wo ich Money Amount als Parameter übergebe. Und nur um den Begriff Abhängigkeit mal zu klären, wenn ich jetzt hier die Domain Primitives einzeichne, die sozusagen die tiefste und unterste Schicht meiner Domain darstellen, dann habe ich durch beide Erwähnungen dieses Typs eine Abhängigkeit geschaffen. Ich habe eine Abhängigkeit, wenn ich in Entity Money Amount verwende. Ich habe aber auch eine Abhängigkeit, wenn Money Amount einfach nur als Parameter in der Methode auftritt. Das ist aber okay, weil ich ja diese Domain Primitives überall in meiner ganzen Domain verwenden kann. Der Punkt ist ja auch, ich
mache das so, weil ich davon ausgehe, dass ich diese Domain Primitives einmal festlege und dass die dann stabil bleiben. Das ist ja gerade das Wesen von solchen Domain Primitives. Das sind so Basisfunktionen, Basisdinge aus meiner Domäne, die sich niemals ändern. Also ein Geldbetrag, den werde ich immer haben, und Währungen werden jetzt auch nicht alle Nase lang neu erzeugt. Also ich kann davon ausgehen, dass dieser Code bei den Domain Primitives ein sehr stabiler Code ist, an dem selten irgendwelche Änderungen durchgeführt werden. Deswegen kann ich diese Domain Primitives direkt in meinem gesamten Code einsetzen. Wenn Sie zurückdenken an das Dependency Inversion Principle, dann war da die Regel, man soll niemals etwas Volatiles, was sich häufig ändert, direkt verwenden, aber Dinge, die stabil sind, die sich nicht häufig ändern, die darf ich problemlos referenzieren. Und genau das ist hier der Fall. Und wenn Sie in Ihrem Code sowas wie String oder Float benutzen, dann ist das ja eigentlich genau das Gleiche, weil Sie gehen auch nicht davon aus, dass die String-Klasse sich in Java laufend ändert. Das heißt, die String-Klasse ist ein Hort der Stabilität, und genauso wäre dann Money Amount ein Hort der Stabilität. Das können Sie einsetzen. Und was jetzt natürlich nicht geht, ist, wenn aus den Domain Primitives heraus Ihr Code wieder zurückreferenziert wird. Weil dann schaffen Sie ja eine zirkuläre Abhängigkeit, dann sind diese Domain Primitives auch nicht mehr universell und überall verwendbar und stehen für sich selber, sondern dann haben Sie eine Abhängigkeit geschaffen zu einem ganz bestimmten anderen Modul, und damit ist der ganze Vorteil von solchen Domain Primitives zum Teufel. Damit habe ich Ihnen eine Zusammenfassung geliefert, was eine Domain Primitive ausmacht. Eine Domain Primitive ist ein Konzept der Domäne, das sich überall und überall wiederholt, also zum Beispiel Geldbetrag bei Banking oder Beschleunigung bei Raumfahrt. Und wie wir gesehen haben an mehreren Beispielen, ist es sinnvoll, dass wir alle Aspekte, die zu so einem Domain Primitive gehören, die zu so einem Basiskonzept gehören, dass wir die zusammenfassen in einem Value Object. Diese Dinge bilden dann Invarianten, dass zum Beispiel ein Geldbetrag immer eine Währung hat. Und diese Invarianten, diese Regeln, die kann ich abbilden und mit Exceptions versehen, wenn sie verletzt werden. Und damit kann ich genauso dieses Basiswissen bündeln an einer einzigen Stelle, nämlich genau in der Definition meiner Domain Primitive Value Objects.